Auf diesem Platz, dem Kelvkens Boss, steht eine Sonnenuhr. Ein Symbol für das Verstreichen der Zeit. Und für eine lange Vergangenheit. Vor 2000 Jahren errichteten die Römer hier ein Denkmal, eine Göttersäule, die an den Krieg gegen die Germanen erinnert. Ein Stück dieser Säule ist am Fuß der Sonnenuhr eingearbeitet, und zwar in Form einer Kopie, denn das Original befindet sich heute im nahegelegenen Museum Het Valkhof. Die Römer wollten Germanien, in etwa das heutige Deutschland, erobern. Das misslang. So wurde der Rhein zur nördlichen Grenze des Römischen Reiches. Trotz der mageren Ergebnisse in Germanien war die Göttersäule ein Siegeszeichen. Die Göttin Victoria krönt Kaiser Tiberius mit einem Lorbeerkranz. Römische Propaganda, mit der jedem klargemacht werden sollte, wer hier die Herren waren. Die Göttersäule stand mitten in Oppidum Batavorum, der Stadt der Bataver. Die Bataver hatten ihre Heimatbasis in der Betue. Sie waren mit den Römern befreundet und es waren die bevorzugten Hilfstruppen der Römer. Bei Ausgrabungen wurden hier die Überreste der ältesten Steinhäuser im Land gefunden. Manche davon hatten sogar Keller und waren mit Wandmalereien ausgestattet. Typisch römisch und ein Zeichen für großen Wohlstand. Unter Kaiser Nero verschlechterten sich die Beziehungen zwischen den Römern und den Batavern. Die Bataver fühlten sich als Untergebene behandelt, die nur dazu dienten, immer mehr Soldaten zu liefern. Als im Jahr 69 ein Bürgerkrieg ausbrach, kamen die Bataver in Aufstand. Ihr Anführer, Julius Civilis, kam auf den Geschmack und eroberte sogar Köln. Das ging den Römern zu weit. Sie schickten 6 Legionen. Julius Civilis kehrte rasch nach Nimwegen zurück und der römische Historiker Tacitus schrieb: Civilis wagt es nicht, die Stadt der Bataver mit Waffen zu verteidigen. Er ließ alles wegbringen, was tragbar war, steckte den Rest in Brand und zog sich auf die Betue zurück. Und so kam plötzlich ein Ende an Oppidum Bataforum. Vor kurzem fanden Archäologen hier in der Nähe die Brandspuren, der Beweis für den Aufstand der Bataver. Aber es ist vor allem die Göttersäule, die eine bleibende Erinnerung an die erste Stadt der Niederlande darstellt.